Ja, servus miteinander. Wie ihr seht's, ich leb noch. Ja, habt's wahrscheinlich nimmer gemeint, dass ich noch mal ein Video mach. Ihr hätt's wahrscheinlich selber net geglaubt. Ich hab mich jetzt ein bissel dazu zwingen müssen. Ich weiß gar net, wie lang das letzte her is. Ich hab auch gar nimmer in YouTube, ab und zu hab ich mal reingeschaut. Ja. Aber ich hab jetzt nimmer großartig geschaut, ob's jetzt 6 oder 8, das is, wie viel Monat das her is, da hab ich jetzt grad keine Ahnung. Ja, da is ein Haufen passiert. Ich hab dann, also ich hab einfach keine richtige Lust mehr gehabt. Weiß net, da hab ich noch mal einen Haufen Videos aufnehmen müssen, das hab ich dann schon wieder angehasst. Passt. Und ja, jetzt spiel ich erst einmal da sauber die Runden 3 gegen 3. Normal spiel ich immer 2 gegen 2, aber wenn man ein bissel reden möcht und so, da muss man sich jetzt stark konzentrieren oder vergisst man dann immer, was man sagen möcht. Ja, also, wann hab ich denn eigentlich aufgehört, Videos zu machen? Ich glaub, das war ziemlich genau, als ich dann wieder auf die Schul gegangen bin. Also ich hab ja zuerst gearbeitet. Das war's, also hab ich eine Ausbildung zum Chemielaboranten gemacht. Und dann bin ich jetzt wieder auf die Schul gegangen, auf Voss. Hab da jetzt die 12. gemacht. Und jetzt bin ich in die 13. gegangen. Und mei, keine Ahnung, immer mit dem Lernen und so, da hab ich immer ein bissel so, ja, und also es war schon stressig und so, ich hätt, aber ich mag mich da jetzt net rausreden, ich hätt schon Videos machen können, also da war zwischendurch schon Zeit gewesen, dass man was machen kann. Ja. Und, aber, keine Ahnung, mir hat irgendwie die Motivation gefehlt. Ich muss mir mal vorstellen, ich glaub, ich hab, kurz bevor ich aufgehört hab, irgendwie 3 Millionen Klicks auf dem YouTube-Kanal gehabt. Und, oh je. Und dann, ja, so werden alle Videos runnergenommen und natürlich gehasst und sowas so. Und das beeinträchtigt dann ein bissel die Motivation. Und ich hab halt den Kanal eigentlich aufgebaut gehabt auf so Parodien und sowas. Ach komm, lass ihn doch, Bua! Der Wahnsinn, ach komm. Hab ich drauf aufgebaut gehabt, aber das is halt einfach komplett weggefallen, weil ich das net durchgehend machen kann. Natürlich wegen Urheberrechtsbeschwerden und ich hab das Thema, glaub ich, schon ausgeschlachtet. Ja, ausgeschlachtet net direkt, ich hab's halt schon ein paar Mal erwähnt. Mei, und ja, das is halt dann weggefallen. Ich hab's ja net bloß wegen Klicks gemacht oder so. Mir hat's halt einfach Spaß gemacht, die Parodien zum Schneiden und sowas. Und euch hat's ja anscheinend auch gefallen. Und, ach komm, den hätt ich machen müssen. Aber ja, mei, wenn es wegfällt, ich kann das net andauernd machen, weil sonst gibt's doch irgendwann einmal Ärger oder irgendwas. Hat ja eh schon angefangen mit, dass alle Videos oder so gelöscht worden sind. Ein Haufen von denen. Ich glaub, das waren 30 Videos oder so. Und mei. Genau, was war sonst noch? Was mir, glaub ich, ich bin ein stinkfauler Hund, das kann ich mal dazu sagen, was mich wahrscheinlich stark beeinträchtigt hat. Oh, jetzt hat mich der noch dagegen gekickt. Was mich stark beeinträchtigt hat, das war, als ich ein neues Zimmer gekriegt hab, ich hab ja davor immer mein Mikrofon. Es is eine richtig dumme Ausrede, ich weiß, aber keine Ahnung, dass man in drei, ich glaub, seit 3 Monaten hab ich jetzt ungefähr das Zimmer und da hab ich das, ich hab ja mein Zimmer mit der PS4 aufgenommen und da hab ich, den krieg ich. Und da hab ich mein Mikrofon jetzt halt nimmer am Schrank festmachen können. Und jetzt hab ich mir, gestern hab ich mir gedacht, ich muss jetzt mal was machen, das kann's ja net sein, dass das dann als Ausrede zählt, so quasi, dass ich kein Let's Plays mehr aufnehme, weil ich so ein, ja, der Mikrofonständer, der wird halt so, nein, ich kann das net so gescheit erklären, aber ich hab jetzt halt mal gestern so zum Hinstellen gekauft und jetzt steht vor mir ein Stuhl und da hab ich das jetzt aufgeklarnt und Fall erledigt. Normal. Eigentlich hätt ich es auch vor 3 Monaten schon machen können, aber gut. Ich hab auch ein bissel Auszeit gebraucht einfach, das kommt auch dazu, also ich mag das net bloß auf das schieben. Wenn halt einfach Motivation fehlt, das merkt man ja dann auch als Zuschauer. Oh, ich hätt net hinfliegen sollen. Das merkt man als Zuschauer, wenn ich keinen Bock net hab. Dann natürlich kommt es dann auch net so gut rüber. Ja, gut. Ich hab jetzt auch lang nimmer in YouTube reingeschaut, wie das Ganze funktioniert. Da hat's ja sehr viel Änderungen gegeben mit beim Videos hochladen und neue Also muss ich mich jetzt eh erst wieder einiarbeiten. Ich hab ja schon ewig lang keine Videos mehr geschnitten. Und weil da muss man sich halt jetzt wieder ein bissel einiarbeiten. Es kann da gut sein, dass ich das Video jetzt bring und dann wieder 2 Monate nix, aber der Versuch jetzt, ich glaub wirklich, wenn ich jetzt wieder mal angefangen hab und die Routine drin hab, dann wird das schon wieder. Es hat ja eine Zeit lang gegeben, da hab ich, glaub ich, sogar zweimal in der Woche oder sowas, oder ich hab so feste Upload-Termine gehabt. Also, ich glaub, sowas werd ich jetzt auf die Schnelle net, ach komm, net hinkriegen. Weil, ja gut, wie gesagt, ich geh jetzt immer, ach komm, wird das jetzt das Tor oder was? Ja, ich geh jetzt. Kann man den jetzt gestohlen? Aber guter Schuss. Ich geh jetzt immer noch auf die Schul und mei, ich muss jetzt auch wieder einen Haufen lernen. Deswegen unter der Woche ist halt immer schwierig, dass ich da irgendwas aufnehm. So. Ja gut, was, was? Ach, jetzt erwischt er den net. Ja, der, ach komm, wer rechnet denn da damit? Ach, dann macht er net. Ja, auch net. Und am Stoff hat's eigentlich auch net gelegen, dass ich nix hochladen kann oder so. Ich hab eigentlich relativ viel gezockt. Lass ich mal. Ja. Ich hab relativ viel gezockt. Auch sehr viel Monster Hunter, was da rausgekommen ist, und auch sehr viel Rocket League. Also da hab ich wirklich extrem viel gezockt. War zeitweise einmal ein bissel gut, jetzt hab ich zeitlang wieder nimmer gespielt. Hab ich da ein bissel nachgelassen. Aber ich glaub insgesamt, dass ich noch ein bissel besser bin als die Let's Plays, die ich früher aufgenommen hab. Also da hab ich mich schon ein bissel weiterentwickelt. Vor allem was das Fliegen und so angeht. Aber wenn ich bei 3, oh. Bei 3 gegen 3 ist halt immer schwer, wenn's tief fliegst, dann pumpen da immer zwei dazwischen rein. Na, warte, nach hinten. Da ist dann 2 gegen 2 noch ein bissel angenehmer, aber wie gesagt, bei 3 gegen 3 kannst du halt ein bissel besser unterhalten und da ist. Jawohl. Ah, ich hab noch 0 Punkte, 6, ich komm ja nicht einmal am Ball hin. Ich muss ja eh dann noch das Ganze ein bissel zusammenschneiden, weil ich glaub, ich laber eh wieder so viel Müll dazwischen. Oder ich lass einfach in einem Stück. Ich muss mich da erst wieder ein bissel dran gewohnen. Wie gesagt, ich hab das ja lang nimmer gemacht, das mit sich einfach hinsitzen und einfach in ein Mikrofon reinreden. Das ist ja ein bissel Gewöhnungssache. Das war ja, als ich angefangen hab, auch, ach Gott, der ist die vorbei. Auch schon so ungewohnt, dann hab ich mich extrem gut dran gewohnt gehabt, aber das verlernt man dann natürlich auch wieder. Geht nicht. Oh, je. Gut. Ich hab mich dann zwischenzeitlich einmal ein bissel, wer mich auf Instagram verfolgt hat, auch da bin ich nicht sehr aktiv. Aber, ach komm, jetzt, wer mich da verfolgt hat, hat mal gesehen, dass ich da mich ein bissel an Musik probiert hab. Also nicht richtig probiert, ich hab einfach so spaßeshalber so ein paar Tracks gemacht, auch für meine Kumpels und sowas, so geburtstagsfeiermäßig. So Rap-Tracks. So spaßeshalber halt einfach, war jetzt nix Großartiges. Ach, geh. Also ich krieg ja da grad gar keinen Zugriff nicht. Sag ich, dass ich ein bissel was dazugelernt hab und dann spiel ich so einen Schwanz, aber ich weiß ja nicht, in den letzten Tagen. Ich hab jetzt auch wieder viel gespielt die letzten Tage und ich spiel einen sehr Schwachsinn. Also es geht eigentlich, aber ich triff vorne eigentlich nur am Pfosten. Ich weiß nicht, also in jedem Spiel eigentlich zwei, dreimal der Pfosten dabei. Aber wo ist der andere? Oder? Oh je. Ja gut, da kann ich nicht viel machen, wenn der da irgendwo rumlungert. Sorry, aber da kann ich nix dafür. Ja. Ja, mei, hilft nix. Ich hoff jetzt einmal, dass das Video hochgeladen wird. Wenn's es hört, dann wisst ihr's ja, aber ich hab zwischenzeitlich, es war nicht so, dass ich gar kein Video aufgenommen hab, ich hab zwischenzeitlich schon ein paar Videos gemacht gehabt. Ja, ein paar, ja, waren wirklich ein paar, ich glaub, es waren zwei. Es waren auch Rocket League Videos, aber die hab ich dann, die sind, glaub ich, noch irgendwo auf dem Speicher, oder? Auf dem Speicher von der PS4, nicht auf dem Speicher oben. Also auf dem Dachboden, sondern am, ja, jetzt kommen wieder die Flachwitze, ne? Aber da war ich irgendwie net zufrieden und ich bin immer einer, der wo, wenn er mit Videos net zufrieden is, dann lad ich se aa net hoch. Also ich muss da wirklich dahinter stehen, dass ich die hochlad. Is ja klar, weil wenn's einem selber net gefällt, warum soll man das dann andere zwangen? Also das is ja. Ja. Kommen wir mal da hin. Machen wir ihn kaputt, dann kann ich ja schießen oder net. Oder ich, ach, jetzt aus der Drehung raus damit. Ich hoff, dass man mich überhaupt hört, weil mein Mikro steht ein bissel weit weg. Ach, jetzt kickt mich. Lassen wir wieder meinen Boost hier. Ach, geh, wieder so ein Zentimeter. Es is so ärgerlich, wenn einem da beim Hiefliegen bloß ein paar Zentimeter immer fehlen. Schauen wir mal, dass wir die Kugel rauskriegen. Oh je. Ey, du weißt, was der macht. Jetzt hauen wir rein, komm. Oh je, oh je, oh je. Ja, 2 Minuten is. Naja, das kannst du mir sagen. Oh, er kriegt wieder Parade, Alter. Es is schon klar, dass ich keine Punkte net zusammenbring, wenn mir immer jeder mein Zeug wegnimmt. Ja, wow, Alter, so einer kommt dann daher. Okay. Ich glaub, nächstes Mal wieder 2 gegen 2. Oder vielleicht spielen mit Kumpels zusammen oder sowas, wenn die wieder mal Bock haben, dass wir aufnehmen. Weil so is Rocket League is halt doch ein bissel fad. Ich muss auch schauen, ob's, na, bei den Rocket League Videos hab ich früher extrem viel geflucht. Ich versuch mich ein bissel zusammenzureißen. Weil ich glaub, das is jetzt extrem stark mit dem Demonetarisieren, was jetzt so gibt. Wenn's da, oh, schau, geh wieder am Pfosten, oder? Ja, ja, Gott sei Dank nur meiner. Ja, das war's jetzt noch gewesen, wenn er mir den auch noch gestohlen hätt. Ja, wenigstens mal ein Sieg, hilft ja nix. Glaub ich, davor haben wir, glaub ich, auch gewonnen, oder? Ja. Ja, wie gesagt, auf jeden Fall muss ich mich mit dem Fluchen ein bissel zusammenreißen. Und gut, und dann war's das erst einmal. Ich hoff, dass jetzt demnächst wieder mehr kommen wird. Ich glaub, das hab ich bei den vorherigen Videos zwar gesagt, die wo 6, 7 Monate zurückliegen. Aber vielleicht werd ich mich diesmal ja wirklich dran halten. Und auf jeden Fall, man hört sich. Habe die Ehre, Servus.